Bunt sind schon die Wälder, gelb die Stoppelfelder, und der Herbst beginnt. Rote Blätter fallen, graue Nebel wallen, kühler weht der Wind. Wie die volle Traube aus dem Rebenlaube, purpurfarbig strahlt, am Gelände reifen, färsiche mit Streifen, rot und weiß bemalt. Sieh wie hier die Dirne, hemm sich Pflaum und Birne, in ihr Körbchen legt, dort mit leichten Schritten jene goldenen Quitten in den Landhof trägt. Flinke Träger springen und die Mädchen singen, alles jubelt froh. Bunte Bänder schweben, zwischen hohen Reben, auf dem Hut von Stroh. Geige tönt und flöte, bei der Abendröte und dem Mondenglanz. Junge Winzerinnen winken und beginnen deutschen Ringeltanz. Herbstlied Johann Gaudens von Sales Sevis Hitze! Hier ist es hoch und stehe. An das Bänder in den Lüchen Raps, Du gepflexigst, ich schweigst du auf! Du mit dem Lüchen in den Lüchen. Uns 추천st! Hier ist die Steine in der Lüchen, die Stömung aussehen. Wir werden auch wiederholst uns geästen und freuechen. Vielen Dank.